Mein Vater war ein Seemann, meine Mutter war ein Fisch. In mir brennt ein Feuer, das nie erlischt. Ein kleiner Traum, der schnell entflammt. Bald bin ich auf allen Meeren bekannt. Der Weg war leer und ich war noch so klein. Doch irgendwann wird ich die Größte sein. Schaut, ich liebe dieses Leben sehr. Als größtes Seemonster am tiefen Meer. Es kann einsam sein, es kann elend sein. Doch es ist ein Teil von mir. Bin so weit gekommen, endlich angekommen. Und jeder hier kennt mich. Ich bin ein Monster des Meeres. Ich bin die Karne Maria.